Frontschürze, hoppala. Ja. Also, was hast du jetzt eigentlich vor, Digi? Was hast du jetzt mit Dinges besprochen? Weil irgendwie sind ja jetzt die Grenzen zu Spanien, also Balearen, sind ja irgendwie jetzt risikofree. Ja, ich habe gehört, ohne Test kommst du zurück schon wieder. Und also nicht mal Schnelltest oder sonst irgendwas. Und ich habe jetzt überlegt, für 4-5 Tage einfach Ende des Monats hinzufliegen. So, wenn man darf, ne? Ist ja schon entspannt. Warte mal ganz kurz. Ja. Was? Hast du es gerade gehört? Nein. Was meinst du? Hey, okay. Ich habe nichts gehört. So ein Rattern? Nee. Okay. Fahr gleich mal noch mal langsam an. Ja. Ist grün, fahr mal. Ah ja. Gucken wir noch mal. Oh, warte. Warte, guck mal. Ja, jetzt habe ich es auch gehört. Scheiße. Sonst fahr mal hier rechts ran an die Tanke kurz. Ja, ich fahr mal raus. Oh fuck. Hagen meinte noch so, beim Motor, Hai bring den Hai wieder. Ja, als ob ich für euch halte. Tschüss. So. Kannst du bitte einmal aussteigen und Ja, ich guck mal nach. hör mal, ob du was draußen, ob man da was hört. Mach auf. Mach mal Klappe auf. Hebel. Da ist kein Hebel auf meiner Doch. Ich hab ihn schon oft benutzt, Nora. Ja, aber ich nicht. Seite. Das ist der Scheibenwischer. Ja, kannst du bitte kurz kommen? Beiseite. Da unten, das sehe ich doch nicht hier mit dem Hubel da. Ja. Okay, mach mal. Scheiße. Der bringt uns um. Fuck. Oh nein. Das klappert so laut. Es klappert so laut, Nora. Der bringt uns um. Der bringt uns um. Digga, soll ich den anrufen? Ja. Okay, wir setzen uns noch mal rein und rufen den an. Okay, ich rufe jetzt mal an. Der wird uns so umbringen. Wie lange haben wir das Auto? 4 Wochen? Ja, nicht mal. Hallo? Hallo Cheffi, du bist vorab kurz auf Lautsprecher, nur dass du Bescheid weißt. Ja, ich stehe gerade mit Pia auf der Tanke, weil das Auto macht komische Geräusche. Wir wissen nicht, was es ist natürlich, aber es ist ganz schön laut und irgendwie... Der Mi oder was? Der Mi. Ja, vor Sollen allem, wir wir haben Geräusche jetzt, machen? wir haben gerade die Motorhaube aufgemacht und haben halt mal ein bisschen Gas gegeben. Ja. Und irgendwie klappert es halt schon ordentlich aus dem Motorraum. Also vielleicht könntest du es dir angucken. Ja, das wäre sehr nett. Was klappert aus dem Motorraum, Mädels? Ihr habt das Auto eine Woche. Ich weiß. Aber wir wussten nicht, zu wem wir gehen sollen, deswegen haben wir dich Das angerufen. ist quasi ein Neuwagen. Pass auf, kommt erstmal rum, wir gucken uns das zusammen an und dann Okay. da wird eine Schraube locker. Da Ja. kann ja nichts sein. Kann ja nichts sein. Komm Aber mal ich her. habe auch keine Scheiße gebaut mit der Karre. Also ich weiß nicht, woran es liegt. Wir komm kommen mal, jetzt erstmal. Das kenne ich schon von Ja, dir. ja. Komm mal her, du. Komm du mir einmal hier ins Büro. Komm, mach. Bis gleich. Bis gleich. Oh fuck. Scheiße. Du gehst vor. Oh, scheiße, Du gehst vor. Kündigung liegt auf dem Tisch. So Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Es ist ja mal wieder unfassbar. Komm drauf hier, Mädels. Stell dich mal hin hier. Erstmal Daumen nach oben für die Schauspielkünste der Mädels. Es ist jedes Mal wieder ein Traum. Am besten Gang raus, damit du mich nicht umfährst. Ja, die Mädels kamen vor ein paar Tagen an. Ihr erinnert euch, wir haben den Mi fertig gemacht, nachdem er 1,5 Jahre rumstand bei uns. Mussten wir hier Getriebe wieder neu instand setzen. Wir haben Ölwechsel gemacht, Reifen drauf, alles. Und nach einer Woche kommen die Mädels an und sagen, irgendwie macht der Motor Geräusche. Gib mal bitte ein bisschen Gas. Ja, mal ein bisschen mehr. Halt mal so auf 3000. Ja, also wir haben ein drehzahlabhängiges Klackern aus dem Motorraum, das im Leerlauf nicht stattfindet und auch ab einer gewissen Drehzahl beim Fahren, vor allem unter Last, weggeht. Wir hatten das Auto auch schon auf der Bühne, haben da mit so einem Endoskop gehört und also haben auf jeden Fall feststellen können, dass das Klappern wirklich direkt aus dem Motorblock kommt, was ja nicht so was sehr Gutes heißt. Ich habe allerdings so ein bisschen die Hoffnung, weil das Geräusch nicht im gesamten Drehzahlband da ist, dass wir eventuell ja keinen Lagerschaden haben. Deswegen habe ich hier mal ein paar Teile besorgt. Und zwar ist das ein Wasserpumpenkit. Haben wir also hier einmal besorgt, großes Wasserpumpenkit mit Zahnriemen, mit den ganzen Rollen und so weiter, die da vorhanden sind. Weil das Ding ist, bei dem Motor ist der Zahnriemen
im Motorgehäuse mit drin. Den kann man nicht einzeln sehen, deswegen kann man das Geräusch auch nicht lokalisieren. Ich hoffe also, dass das Geräusch von einem ausgeschlagenen Lager, von entweder den Rollen oder der Wasserpumpe kommt. Das Ganze werden wir jetzt einmal in der Werkstatt tauschen lassen. Gehen jetzt auch rein, weil es anfängt zu regnen. Und dann hoffen wir wirklich, dass es das war und ja, nicht der Motor hier nach einer Woche den Geist aufgegeben hat. Daumen drücken, Daumen nach oben. Komm, fahr in die Werkstatt, den Lachs. So, Mädels, Autos in der Werkstatt. Ich habe noch eine Überraschung für euch. Scheiße. Ja, Verwarnung mit Verwarnungsgeld. Ihnen wird vorgeworfen, bla bla bla, uneingeschränktes Haltverbot. Das war ich, nein. Und was haben wir hier denn noch? Verwarnung mit Verwarnungsgeld. Parken im Bereich eines Parkscheinautomaten ohne gültigen Parkschein. Mädels, eine Woche. 2 Parkscheine. Ist das nur noch? Nee, das ist noch ein Schatz von mir. PN 2022. Den einen zahle ich gerne mit, aber den anderen kannst du alleine. Den zahlt meine Mutter. Ja, Freunde. Und wie ihr ja wisst, Motorschaden auf diesem Kanal gleich Y-Food. Es gibt ab heute eine neue Sorte, Heavenly Hazelnut, wieder eine limitierte Edition, das heißt nur begrenzt verfügbar. Wir werden gleich mal hier das Live-Tasting begehen. Wollt ihr probieren, Mädels? So, hier. Passt auch zur Jackenfarbe? Ja. Riecht schon mal nach so einem Nussriegel. Doch. Aber ich glaube nichts für Leute, die keine Nuss mögen, aber mega. Stimmt für mich. Wie so ein Cornetto. Wie dieses Cornetto-Eis, das Digga. meinst du, Ja. mit Haselnusskrümel Ja. oben drauf. Ja, Ja. ja, stimmt. Also, damit uns Phil nicht wieder zwingt, hier zum Hähnchenstand zu gehen, gibt es ein schönes Y-Food, 10% Rabatt gibt es für euch. Link ist in der Videobeschreibung. Und jetzt warten wir auf das Auto, hoffen, dass Phil ein bisschen filmen kann in der Werkstatt und dass danach das Klappern weg ist, weil, ja, Wenn nicht, ist wäre ja blöd, wenn nicht. So, Freunde, sehr gutes Beispiel für Karma gerade. Ich habe einen Anruf bekommen aus der Werkstatt, Zahnriemen wurde gewechselt, Geräusch ist weg. Ich habe mir gedacht, beste Leben, habe den Mädels aber gesagt, ja, Zahnriemen wurde gewechselt, Geräusch ist aber noch da. Jetzt komme ich hier in die Werkstatt. Pass auf. So, Mädels. Da steht er. Mach mal an, Nora. Wollen wir mal gucken. Oder setz dich am besten mal rein. Wir fahren dich schön hoch auf der Bühne. Ja, schon. Ja. Und dann hören wir uns das mal von unten an, damit ihr auch eventuell was dazu sagen könnt gleich. Sitzt du schon drin? Nee. Mal an den Lachs. Läuft der schon? So, Nora, gib mal bitte Gas für unsere Zuschauer. Ich kann auch höher. Ja, ganz ruhig. Ganz ruhig. Ganz ruhig, Nora. Jo. Bisschen Gas. Mal Stopp bitte. Also wie gesagt, Zahnriemen wurde jetzt schon gewechselt. Wasserpumpe ist auf der anderen Seite mit einem extra Zahnriemen betrieben. Das heißt, es könnte theoretisch immer noch die Wasserpumpe sein. Eigentlich habe ich gesagt, nee, Zahnriemen tauschen habe ich gesagt, weil ich dachte, das ist ein Kit. Aber beim Zahnriemen auf der Seite hätte es ja theoretisch nur die Spannrolle und die eine Umlenkrolle sein können und hier auf die Wasserpumpe, wenn die schlägt. Ich weiß nicht. An dieser Stelle bin ich wirklich auf euch angewiesen, Chat. Einmal in die Kommentare unten reinschreiben. Was denkt ihr, woher kommt das? Weil im Prinzip ein Lagerschaden, also irgendwie Kurbelwelle, das würde auch noch dafür springen. Pass auf, hier, komm mal her. Das ist der Keilriemen. Da haben wir gerade den Riemen selber runter gemacht. Der treibt ja nur die Lichtmaschine an in dem Fall. Und da wurde das Geräusch leiser. Das heißt, es wurde Last von der Kurbelwelle genommen und das Geräusch wurde leiser. Macht die ganze Sache auch nicht unbedingt besser für uns. Mädels, mach mal aus, Nora. Wie lange seid ihr jetzt gefahren? Also seit wann ist das Geräusch da? Seit 2 Wochen? 3 Wochen? Ja, 3 Wochen eigentlich. 3 Wochen. Also eigentlich jetzt, wenn das ein richtiger Lagerschaden wäre, Chat, dann wäre der Motor, der hätte ja nicht so, ihr seid auch Autobahn gefahren und so, ne? Ja. Der wäre nicht so lang gelaufen, also mach bitte einmal noch an. Wir suchen uns hier mal eine schöne Verlängerung. Machen den guten alten Ohrtest. Jo. Jo. Da, aus. Vielleicht kommen uns die Pleuel noch entgegen hier. Bam! Ja, man hört es halt nicht. Also die Leute in der Werkstatt, die haben das auch richtig mit Endoskop und so. Du konntest das nicht identifizieren, woher der Lachs genau kommt. Tja, Freunde, von daher würde ich sagen, rest in peace.
Hast du irgendwas gemacht, Nora? Nee? Okay. Das klang aber nicht gut. Dann machen wir aus wieder. Vorsichtshalber. Also, aktueller Stand. Die Jungs schauen morgen nochmal durch den Zündkerzenschacht in die Zylinderlaufbahn rein, weil eventuell auch die Vermutung Kolbenkipper im Raum steht. Aber nachdem jetzt der Zahnriemen schon getauscht wurde, das sind sagen wir mal 130 Euro Material und ich glaube 200 Euro Arbeit. Es macht ja keinen Sinn, jetzt den Motor aufzumachen. So ein gebrauchter Motor kostet irgendwie 700, 800 Euro. Neuer Austauschmotor kostet 1,5. Was an sich wirtschaftlich auch keinen Sinn mehr macht bei der Karre. Aber wir sind ja hier auf YouTube und die Mädels brauchen schnellstmöglich ein Auto. Ja, gerade hier herrscht schon wieder depressive Stimmung, ne, weil ihr nicht nach Hause kommt heute. Ja, was ist, ich kann es ja auch verstehen. Ich kann es ja auch verstehen. Freunde, von daher lasst gerne eure Ferndiagnose in den Kommentaren da, damit die Mädels schnellstmöglich wieder auf den Streets sind. Und einen Mitleidsdaumen nach oben für die gute Nora. Viel Spaß mit den... Ach komm, viel Spaß. Danke. Danke fürs Anschauen dieses Videos. Bis zum nächsten Mal. Haut rein. Ciao, ciao.